Der aufstrebende Newcomer Aaron Keller rührt mit seinem besinnlichen Halleluja beim Charity-Event Magic of Christmas nicht nur das Publikum, sondern besonders seinen Papa, Bergdoktorstar Mark Keller, zu Tränen. Weihnachtsgeschenke einpacken fällt ihm schwer, dafür das Singen nicht, denn die Musik liegt dem 29-Jährigen im Blut, wie uns das Vater-Sohn-Gespann im exklusiven Interview mit bunte.de verrät. Immer Musik vorgesungen, vorgespielt. Als ich im Bauch war, hast du schon gesungen, ja, habe ich gehört. Ich habe immer vorgesungen und dann kam er raus und dann habe ich schon beim Schreien dieses Talent, auch dieses Tuning erkannt. Wirklich unglaublich. Das gar nicht, das Schreien. Nein, ne? Das Schreien klingt so melodiös, so schön. Und im Autofahren habe ich wieder vorgespielt. Ja. Schauspieler Mark Keller bringt im Februar 2023 sein neues Album raus. Mein kleines Glück soll es heißen. Ein großes Herzprojekt, das er gemeinsam mit einem Sinfonieorchester umgesetzt hat. Zwei Songtitel hat er sogar gemeinsam mit seinem Sohn aufgenommen. Wenn ich mal nicht mehr da bin, egal ob das Ding erfolgreich wird, er wird immer sagen, das war mein Vater, schaut ihn euch an, ich mit ihm zusammen. Es war eine schöne Nummer, ich freue mich sehr. Dass der musikalische Weg auch ein steiniger sein kann, ist Aaron Keller bewusst. Doch er hat seinen Vater an seiner Seite, der fest an ihn und sein Können glaubt. Dass es beruflich, musikalisch ein schwerer Weg ist. Bei mir war es ein schwerer Weg immer und es ist nie einfach. Und für ihn wird es noch schwerer, weil er mein Sohn ist. Aber dennoch ist es so, wir schaffen es beide, mit dem Quatsch unser Geld zu verdienen. Und es ist auch nichts Schöneres, wenn man das, was man liebt, Job machen kann. Genau, und bei ihm wird es garantiert noch viel, viel erfolgreich, wie es bei mir jemals war. Und deswegen, und auch wenn nicht, ist die gesund. Wir haben uns, mein Junge. Und wir sind gesund. Und wir sind gesund. Und das Größte. Draußen fängt es an zu schneien. Natürlich, und wir sind ja drin im Warmen.